Bisschen mehr aus. Sprich, es ist einfach realer, sag ich mal. Und vor allem, es ist einfach scheiße, wenn Kurz zurückbleiben. Nee. Ja, kannst weiterreden. Ja, ist jetzt ein bisschen abrupt gewesen. Ja, ich habe schnell zwei gekillt, alles gut. Auto. Oh shit, man, das ist ja hure schlecht. Das ist ja schlechter als ich. Oh. Scheiße. Fuck you, man. Fuck you. Er schaut zu lang. Oh! Oh ne. Ass 7, Nicht. Königinnen. Uff, Fünferpärli. Ich habe gewonnen bis jetzt. Ja. Oh. Nein! Komm jetzt zur Dame, komm jetzt zur Dame. Nein! Oh, Das ist in der letzten Karte. In der letzten Karte habe ich noch bekommen, Mann. Ich habe alle auseinandergepumpt. Gib mir diese Looten. Ey, ruhig to den, okay? Wo haben wir den? Jetzt musst du mich führen. Du fahrst jetzt, hast du mich verstanden? Nicht so blöd machen da vorne. Das sieht so geil aus, Mann. Vor allem, wieso geht das überhaupt, dass ich da eins reingehe? Ja, ist schon fertig. Fertig. Knapp gewesen. Steh. Schau, das ist am Boden geht. Was jetzt nicht mal mitbekommen? Wo? Du musst im Stream bei mir schauen. Er ist tot. Gut. Wow, oh shit. Fast aber Ja, ich hab's gerade noch gesehen. Wow. Oh, nein, jetzt ist aber keins. Aber du bist schneller drunter, komm. Hi. Das sieht man. Habe ich zwei selten dumme Leute gehabt im Fall. Also Gegner. Tinder. Ja, Tinder-Gegner. Nee, Ja, kommt das ist trotzdem. eben nicht look for your mate, sondern look for your enemy. Das wäre noch mal etwas. Aha. Neues Tinder-App. Keine Ahnung. Ich schnurre irgendetwas, ich bin verdammt kaputt. Aha. Wir lassen dir eh nicht zu, ist schon gut. Eben, von dem her ist das okay. Aha. Ja. Jawohl, Ja. so ist das. Ja, ist recht egal. Total. Ist schon ein bisschen schräg. Ja, das ist schon nicht blöd so. Erst recht, wenn es gelb ist, hey. Dann sowieso. Oder fliegt. Ja. Unter Wasser. In der Nacht. Wenn die Sonne scheint. Okay. Vom Mond. Neben Pluto. Was ist los? Am Montag. Oh Gott. Kurz vor Donnerstag. Um Mitternacht. Ja, egal jetzt. 17:45. Um 3 Nachmittag. Genau. Was Ruine. Auf Pro 7. Im Radio. Per SMS. Hey, wir müssen raus. Hä? 3, 2, 1, bam. Auf ein Blatt Papier. Ich bin einfach viel zu kaputt, um irgendwie zu verstehen, warum es eigentlich geht. Ich weiß es selber nicht. Das ist schon der Witz. Also ja. Um nichts. Ja, eben. Wir reden immer blöd. Aber entweder passt es oder es passt nicht. Hat er geschaut, ob er brummen ist? Nein, ich bin zuerst. Gestern. Weit und breit kein. Auf dem Dach. Vom Keller aus. Blöd. Nicht mehr, Mann. Oh Gott! What the fuck, fuck? Was? Alter, bin ich Maschine, Mann! Wie Traktor. Yeah, Party! Let's do some party, motherfuckers! Auto. Wo? Oh nein, tief. Ablicken, Oh, shit, ablicken, ablicken! Er hat mich gesehen. Sie hat mich gesehen. Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, ich bin down, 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 ich bin down. Tschüss zusammen. Okay, ich kann einfach nur hoffen. Ja, Schau, nix. Alter, Alter, sie Alles- ist einfach weg. Sie kommen mich looten und ich habe gar nichts. Alter, Headlock, wenn er mich nicht sieht. Wenn er mich Ja, nicht ja, ich sehe es gerade. Alter, er ist einfach nicht. Er smoked noch. Er ist einfach Nein, das war ich gewesen mit dem Aber Smoke. bist du es gewesen? Nein, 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 nein. Ich bin auch noch versteckt. Was machst du? Ich hab nicht gecheckt, dass sie so nahe sind. Bleib einfach locker, bleib einfach. Es wäre zu einer Badass gewesen, wenn ihr einen Töff hätte können mücken. Bleib einfach, bleib einfach, bleib, bleib, Sie bleib. findet dich nicht, Rocco. Nein, Sie sind die sind blind. dumm. Sie haben vorhin den Head gelootet und der eine, ich bin gerade vor einem gelegen und er hat mich nicht gesehen. Und da geben die drei Kills. Oh nein. Ich hol schnell etwas zu trinken. Ich warte, bis er rübergeht und dann Ja. säckle ich wie ein Hase. Und go. Nein, jetzt. Komm mal, jetzt würde ich gehen. Fuck life! Ich hab's überlebt! Hey, aber wie der hat dich nicht gesehen, hat sie nicht. Der ist wirklich blind. Look, look, look! In der Heiß, dicke Messer sind wir. Oh, dicke Messer, sensationell. Knöteli, was nimmst du? Hä? Wenn ich es jetzt richtig verstehe, schaut uns der Rocca zu. Er tut uns. Rocca! Hey, Rocca, Nimm dich zusammen, das Satan! Ja, schön, dass das lustig ist. Scheiße. Das verstehe, tun wir jetzt sie Kanal zeigen und er zeigt uns. Das finde ich ganz geil. Coole Sache. Wir haben jetzt Stream Inception. Ja, ich hab's mitbekommen. Ganz kurz Hallo sagen.